Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meeschte. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Eg mol mis Füür. Mis Konto isch eröffnet, Motherfuckers. Ja, jetzt tust du reinbuttern. Und nachher kannst du dein Auto rausholen. Einzahlen. Jetzt nur noch ein paar Millionen. Er ist 3,6 im Minus. Oh shit. Oh, Das tut nach viel Arbeit. Scheisse, Alter. Du bist Du hast 3,6 im verkackt, Bro. Bro, ich bin verdammt im Minus, Alter. Fuck. Warte schon, Paco. Ja. Ja, gib dem Boy mal ein bisschen Cash. Du meine Million, die du mir sollst geben, denen zwei geben, Hälfte, Hälfte. Weil der ist auch im Minus und der ist auch im Minus. Bro, das ist viel zu viel, Mann. Ja, Bro, wir sind Tuner, wir sind Tuner, Mann. Bei mir steht minus Ich schwöre. 3600. Ja, musst hurti Nein, raus, nein, musst hurti alles raus und wieder gut. rein. Mein Boy ist im Stress, Mann. Du Alles hurti gut. raus, wieder Bruder, rein, Bro. ich bin neu in der Stadt, Bruder. Er Ich ist bin mies gerade im Minus, nervös, Bro. Ich hab gerade miese Krise. Schau mal, ich laufe ohne T-Shirt rum, Bro. Er hat jetzt 1,5 eingezahlt, er ist immer noch 3,6 im Minus. Was hast du gemacht? Auch eine Busse, Mann. Du hast dich auch eine Uhr blitzen. Ah, ja. Ja, du darfst Ich kann dich mich nicht immer blitzen blitzen. blitzen lassen, Alter, Mann. Bro, bei mir ist links jedes Mal gekommen, sie haben eine Buße, Das sie haben kommt eine bei mir Buße. auch die Ja, Bro, ich ganze hab vorhin Zeit, gerade 12'000 Busse bekommen, nur für eine Strecke, Mann. Aber krass, da musst du im Fall auch normal fahren, hä? Ja, also es geht nicht überall, aber an ein paar Aber ey, Stellen. du siehst im Fall Siehst du die Blitzer? Ja, die sind so grosse Stangen, oben hat so zwei Cams. Ja, Aber damn. kann man Blitzer-App hochladen, was meinst Ich weiß nicht, musst mal schauen. Scheiße, wir sind zum Laden. Du? Ja, und dann muss ich mal einen Kofferraum machen. Bro, in Steps, aber du kannst immer das Zeug, wenn du so in den Hang hast, kannst du zum Teil in deinen Kofferraum rein tun. Und dann geht's dann nicht verloren und so, wenn du stirbst. Ich würde Schon. immer Also ja, alles, ich würd immer sterben darfst du viel. eigentlich sowieso nicht. Das ist ja nicht das Ziel, dass man stirbt. Okay. Wir sollten ja leben, Bro. Wir sind hier zum Living Life, Dios mio, nein, nicht sterben, ich will nicht. Dios mio, nein. Oder? Du darfst nicht ja fahren, alles gut. Beruhig Komm. dich, ich schwöre. Nee, nur schau, wo du testen, Ja, Bro. schon Jetzt, fahren. das ist Ass, Mann, Jüngste. ich will nicht. Hast du einen Stutz bekommen, Sepp? Yes. Bist du Mike? Ja, er ist Mike. Gell, wie heisst es? Das ist das Ding, er hat nicht einmal einen Namen, Alter. Er hat weder Fragen müssen beantworten noch einen Namen eingeben. Ich weiß nicht einmal, wie er eigentlich heisst. Street Names. Mike Lennox, Bruder. Mike Lennox. Ja, Mann. Ey, Alter. Wieso nicht Mike? Was Mike für ein Oxlong? Ehrenmann, Bruder. Danke vielmals, Mann. Alles gut. Also, hat er beide Cash bekommen jetzt? Und jetzt noch Ich hab der Cash bekommen, Marco. kaputt, Alter. Ich kauf mir Marco. ein Auto, Mann. Das ist deine Nummer, gell? Du hast schon einen, Bro. Ah ja, stimmt. Marco, Du hast schon den Überkarren, Alter. Wir sind ja nur hier, für das den kannst du ausparkieren. Stimmt, Alter. Verdammte Scheiße, Mann. hast du einen Stutz bekommen? Ja, ich Stutz bekommen. Alter, Also, Mann. hier. Kiss Also. your heart, man. Money started following you. Wow. Schau, dass Paco. der nicht mehr im Minus geht, Mann, jetzt. Paco, unser Urgrossbär, Alter. Paco, hast du gesehen, wie ich jetzt den ersten Verkauf habe gemacht? Mit was? Tunen. Immer noch Praktikant, Bro. Bro, aber ich komme Oh. wegen Winterreifen, wir haben keine Winterreifen. Von Garageleiter zu Praktikant bin ich jetzt. Gibt's Winterreifen? Ja, oh. Oh shit. Bro, ich weiß nicht, ob du überhaupt einen Führerschein hast, Bro. Ich habe nicht einen. Ich weiss, dass ich keinen habe, darum zahle ich auch immer noch mehr Buß. Scheiße. Ja, hallo? Ja, grüß dich auch. Hier ist der Paco vom Los Santos Customs. Grüß dich auch. Ja. Ja, kurz nachfragen, der Winter ist eingebrochen und wir bräuchten Winterreifen. Wie sieht es bei euch aus? Hättet ihr noch Winterreifen an Lager? Ja, aber ich kann dir wie keinen rausgeben, weil ich bin zu wenig hoch dafür. Wie bitte? Ich bin zu wenig hoch für zum ans Lager ran. Ja, also ja, oder wir sind jetzt da, es hat jetzt vorhin angefangen zu schneien. Ein bisschen früher als erwartet und wir bräuchten jetzt unbedingt die Winterpneu und sonst kommt die Scheiße zu kochen, oder? Und dann hast du da hier im Haus, ich habe die im Haus, die Chef hat die im Haus und dann können wir den Laden schließen, du und ich und die und jenes, Ja, ich bin gefühlt wie der Einzige, weißt oder? Ja, das ist dann so wie nicht mein Problem, oder? Ich brauche die Winterreifen, sonst können wir nichts machen, oder? Ich dürfte die wie auch nicht weitergeben, das müsste Leitungsebene machen und bei uns ist keine da. Ja, also dann tut ihr ja mal in eurem Chat oder was ihr da habt, schreibt ihr mal rein Winterreifen mit drei Ausrufezeichen und schreibt Winterreifen erforderlich und zwar dringend benötigt. He? Ist das gut so? Gehört ihr mich noch? Ja. Ich kann dir halt nicht geben, weißt du? Ja, dann kannst Der du. Chef muss machen. Ja, der Chef, also gibst mir die Nummer vom Chef. Ja, der ist wie nicht wach. Ja, machst mir ein SMS mit der Nummer vom Chefli. Ja. Und dann Ist lüte halt ich ihm das nicht später. wach. Ich habe auch nicht seine Nummer. Also, dann komme ich halt persönlich vorbei und dann klären wir das halt so, mein Freund. Hä? Also, ciao. Ich dreh durch am Nacken!